Der Licht der Kerze von Sandra Friedberger Sanft berührt der helle Schein, das Licht der Kerze Es lädt zum Träumen ein, als ob es spräche sanft zu mir Setz dich nieder, denn ich bin hier Zaghaft lehn ich mich zurück Klick in die Kerze, halt inne, Stück für Stück Erkenne, wie der sanfte Strahl erleuchtet selbst den größten Saal Die Weihnachtszeit ist sie nun da Das Licht es gleicht mit seinem Glanze, der Ausgelassenheit im Tanze Das Licht erfüllt mit seiner Wärme des Herzens Kern Sorgen rücken in weite Ferne Lehn mich zurück und spür die Ruhe Blick dabei auf meine verschlissenen Schuhe Blick zurück auf dieses Jahr, was da alles geschehen war Erfüllt auch mich manch traurigen Gedanken Spreche ich ein Gebet in Form von Danken Vieles hat dennoch seinen Sinn Im Beten, finde ich, in allem noch Gewinn Der Regentropfen, so klein er auch scheint Taucht ein, dem Meere nun vereint Der Tropfen klein wahrlich der größte ist Er sich als Bestandteil des weiten Meeresspiegels misst So wunderschön, so prachtvoll groß Sagt sich der Tropfen im Meere seiner Kleinigkeit los Die Weihnachtszeit ist sie nun da Der Baum ergleicht mit seinen Zweigen unserem Äußeren, was wir zeigen Doch unten tief nicht zu erkennen Die Wurzeln sich nähren, zum Leben hindrängen So blicke ich die Kerze an Erkenne, was ich in mir kann Nimm fein wahr Gottes Atemzug Nein, das Leben besteht nicht aus Lug und Trug Lass ab von all deinen trüben Gedanken Du bist stark, brauchst nicht zu wanken Werd in dir hell und weit und frei Denn stets ist Gott in dir dabei Die Weihnachtszeit jetzt ist sie da Doch! Vielen Dank.